die ersten 8 Schritte. 2 Zähler schaffen. Wir beginnen mit rechts. Wir kreuzen den rechten Fuß hinter den linken. Setzen den linken Fuß zur Seite und den rechten nach vorn. Jetzt kreuzen wir den linken Fuß hinter den rechten Fuß zur Seite und den linken nach vorn. Und diese Schritte noch einmal. 1 und 2, 3 und 4. Jetzt kreuzen wir den rechten Fuß hinter den linken und machen eine ganze Drehung rechts rum. Und zum Schluss ein Rock zur Seite mit links. Den linken Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln und wieder zurück. Und alles noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und diese 8 Schritte machen wir jetzt spiegelverkehrt. Jetzt fangen wir den Zählerschaffel mit links an. Wir kreuzen den linken Fuß hinter den rechten Fuß zur Seite und den linken Fuß etwas nach vorn. Jetzt kreuzen wir den rechten Fuß hinter den linken zur Seite und den rechten Fuß nach vorn. Jetzt kreuzen wir den linken Fuß weit hinter den rechten, machen eine ganze Drehung links rum und machen noch einen Rock zur Seite mit rechts. Den rechten Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln und wieder zurück. Und diese Schritte noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir machen jetzt ein Chassis mit einem Rock vorwärts. Nach rechts beginnt und dann nach links. Zuerst den Chassis, den rechten Fuß rechts absetzen, den linken ran, den rechten Fuß nach rechts. Jetzt kreuzen wir den linken Fuß über den rechten, wechseln das Gewicht und wieder zurück. Und das gleiche jetzt nach links, nur spiegelverkehrt. Den linken zur Seite, den rechten ran, den linken Fuß zur Seite. Jetzt kreuzen wir den rechten Fuß über den linken, wechseln das Gewicht und wieder zurück. Und diese Schritte noch einmal im Zusammenhang. 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir machen jetzt ein Shuffle vorwärts mit einer Vierteldrehung nach rechts. Das heißt, den rechten Fuß vorn absetzen. Dabei machen wir schon eine Vierteldrehung. Den linken Fuß an den rechten ran und den rechten Fuß wieder nach vorn. Jetzt setzen wir den linken Fuß vor den rechten und machen gleichzeitig eine halbe Drehung rechts rum. Dann setzen wir den linken Fuß nach vorn, machen wieder eine halbe Drehung und zum Schluss nochmal eine halbe Drehung rechts rum, indem wir den rechten Fuß vorn absetzen und zum Schluss ein Shuffle vorwärts mit links. Links vor, rechts ran, links vor. Und diese Schritte noch einmal im Zusammenhang. Das war der Ausgangspunkt. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Ich zeige das noch einmal, ganz langsam. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Bei den nächsten 8 Schritten drehe ich mich um, dass man das besser sieht.
Jetzt kommt zwei Mambo Rock. Zuerst mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, das Gewicht wechseln, wieder zurück und den rechten Fuß an den linken ran. Jetzt setzen wir den linken Fuß nach hinten, wechseln wieder das Gewicht und den linken Fuß an den rechten ran. Noch einmal. Eins und zwei, drei und vier. Jetzt setzen wir den rechten Fuß nach vorn und machen eine halbe Drehung links rum. Dann setzen wir den rechten Fuß vorn ab. Einmal klatschen. Setzen den linken Fuß vorn ab und wieder einmal klatschen. Und das Klatschen erfolgt den ganzen Tanz durch, nur in der ersten Runde nicht. Und diese acht Schritte werden zweimal getanzt im Tanz. Und ich zeige das noch einmal. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und alles von vorn. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei, vier, fünf und sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und bei den nächsten acht Schritten drehe ich mich auch wieder um, damit man das besser sieht. Das war der Ausgangspunkt. Jetzt kreuzen wir den rechten Fuß über den linken, setzen den linken Fuß zur Seite. Jetzt setzen wir den rechten Fuß nach hinten, den linken Fuß an den rechten ran und setzen die rechte Ferse vorn ab. Und zum Schluss kommt noch ein Unschritt, dann ziehen wir den rechten Fuß an den linken Fuß wieder ran und das Gewicht ist auf dem rechten Fuß. Ich zeige das noch einmal. Eins, zwei, drei und vier und. Und das gleiche machen wir jetzt spiegelverkehrt. Wir kreuzen den linken Fuß über den rechten, setzen den rechten Fuß zur Seite, setzen den linken Fuß nach hinten, den rechten Fuß ran und die linke Ferse nach vorn und zum Schluss wieder ran und das Gewicht ist diesmal auf dem linken Fuß. Und diese Schritte noch einmal im Zusammenhang. Eins, zwei, drei und vier und fünf, sechs, sieben und acht und alles von vorn. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei, vier, fünf und sechs, sieben, acht. Eins und zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht. Eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und eins und zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Und eins, zwei, drei und vier und fünf, sechs, sieben und acht und. Und die letzten acht Schritte, dabei drehe ich mich jetzt um. Wir kreuzen jetzt den rechten Fuß über den linken, setzen den linken Fuß zur Seite. Jetzt nehmen wir den rechten Fuß und schwingen ihn rum mit einer halben Drehung nach rechts. Und den linken Fuß mit einem Step daneben. Ich zeige das noch einmal. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt machen wir ein Chassé nach links. Den linken Fuß zur Seite, den rechten ran, den linken Fuß zur Seite. Jetzt stampfen wir den rechten Fuß neben den linken auf und kicken zum Schluss noch einmal den rechten Fuß nach vorn.
Und diese Schritte noch einmal und ich zeige sie von dieser Seite. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und 1, 2, 3 und 4 und 5, 6, 7 und 8. Und 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. Und der Tanz beginnt jetzt wieder von vorn.